gesundes neues jahr ich wünsche gesundheit liebe erfolg alles alles gute wie man sieht mein jahr beginnt mit sport erst mal mit vier verkauften gemäldern toll freue ich mich sehr an stammkunden vielen dank ich freue mich sehr so ich habe auch lust zu malen ich habe heute nacht noch gedacht wie sehr ich malen möchte so viel verkauft und entsteht jetzt neue kollektionen werden entstehen neue kollektionen auf jeden fall jetzt fahre ich fahrrad auf jeden fall sport und dann geht's los heute erst mal noch überlegen was ich male und dann ab morgen geht los wünsche euch alles alles gute alles lieber auf sache gesund bleiben frieden und glücklich sein lieben und geliebt werden die gemälde sind oben shop shop da oben link schaut euch an